Hey zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video da auf CH Rudi. Ja, es hat schon lange kein Video mehr gegeben. Das hat erstens mal daran gelegen, dass ich einen scheiß Laptop hatte, der hure laut tönt hat, ein scheiß Headset. Ja, der PC ist ein bisschen zugemüllt gewesen oder was auch immer. Und jetzt hocke ich da mit einem neuen PC, ist erst gerade angekommen. Habe ich gedacht, ja komm, machst wieder mal ein Video, und ich habe jetzt gerade wieder richtig Freude am Video machen, das spüre ich schon. Das ist jetzt ein PC von Asus ROG CG Series oder so, keine Ahnung, Leute. Und ja, 16 GB RAM-Version. Und jetzt, wenn wir da mal reingehen, ich habe seit meinem letzten Video nicht mehr COD gespielt. Also fast, vielleicht ein paar Wochen später oder so. Oder eine Woche später noch, also das sind sicher ein paar Monate her, denke ich jetzt mal. Und ja, ich habe etwas gesagt von einem 40 Abo Special. Richtig geil, dass jetzt noch 10 neue Abos dazugekommen sind, obwohl ich nicht hochgeladen habe, bin ich richtig stolz drauf. Ah, komm, jetzt scheißegal. Fangen wir einfach mal an. Eben, das wird wahrscheinlich ein 50 Abo Special oder so. Oh, was wollen wir denn da machen? Oh, Nuketown Forever hat's gegeben, okay. Komm, machen wir mal das klassische, das Abschluss bestätigt. Ich weiss ja gar nicht, was ich für Klasse habe. Ich habe auch jetzt kein Video gemacht, um zu schauen, wie es ist oder so. Ballista. Ja komm, die goldige. Ups, was ist jetzt passiert? Sorry, ich bin richtig hart nicht mehr in Übung. Ich habe jetzt eine Frage gehabt, was ich für Videos soll machen. Ich könnte nachher auch mit 50 FPS aufnehmen, aber ich dachte, komm jetzt, dass nachher nicht plötzlich anfängt zu laggen, das willst du deinen Zuschauern nicht bieten. Oh, jetzt wird da wieder richtig, richtig, richtig hart. Wer der Gegner da? Oh, habe ich nochmal den Reflex gesehen, hä? So etwas müssen wir jetzt erst mal erleben. So, oder? Oh, ganz böse, immerhin. Einer KD, wenn es mir recht ist. So, jetzt könnt ihr das geniessen, geniessen. Geniessen. Oh mein Gott. Ey, sorry, dass ich jetzt da gerade so richtig hart abnoobe, aber kannst du gerade nicht machen, oder? Okay, egal, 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 egal. Boah, ey, Leute, bitte rastet nicht aus, weil es so schlecht ist, aber ich habe das Spiel wirklich schon so lange nicht mehr gespielt. Oh, ein Sniper. Geht gar nicht, hä? Geht. Mann! Scheiße. Oh, da sehe ich, da sehe ich. Oh, der habe ich jetzt verwütscht. 3-3, sehr schön, wenn ich das richtig gesehen habe. Oh, ganz böse, ganz böse, ganz böse, wenn ihr wisst, was ich meine, ganz böse. Okay, jetzt campen wir da taktisches Campen, oder? Was haben wir denn da für Sachen dabei? Oh, Orbi, Orbi und das hure Wägeli, wie heisst das? Oh, ganz böse, ganz böse. Nochmal der gleich, glaube ich, wenn es mir recht ist. Oh mein Gott. Oh, dort oben hat es einen Sniper. Den will ich mir nicht anlegen, wenn ich ehrlich bin. Geil, es sind alle raus von uns. Ist jetzt natürlich richtig geil, aber wir spielen weiter. CA Rudi spielt weiter und killt aber der gleich. Nein! Okay, egal, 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 egal. Geh weiter, da, taktisches Waffenwechsel, ich weiß, wie es läuft. So, Granate für und Kill. Ah, nicht ganz, aber fast. So. Oh, der hat jetzt aber böse verwütscht. Der hat jetzt aber ganz böse verwütscht. Oh. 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 Schön. Jetzt tun wir wieder mal ein bisschen Sniper. Komm, jetzt habe ich gerade Lust bekommen. Jetzt zeige ich euch mal Quickscoper. Ja, genau das wollte ich jetzt auch wieder zeigen. Ja, eben. Ich hoffe, wir haben bis jetzt geschaut, weil es nicht euch schon zu langweilig geworden ist oder so. Was soll ich wieder sagen? Und zwar. Okay, ein Level 9 hat mich gekillt. Und zwar habe ich wollen sagen, das. Oh, der hat das geschützt. Ja, das wollte ich eigentlich nicht sagen. Schon auf Kollegen abschießen. Ich glaub's ja nicht. Oh, jetzt, der wird er jetzt gesehen, der wird er jetzt. Oh nein, ich hab gedacht, das war der Kill gewesen. Ach du Scheiße. Ist das. Ah, 6:7 geht ja noch. Also eben, ich habe jetzt eigentlich vor, neue Videos zu machen, so, pff, keine Ahnung, entweder Ghost, das gefällt mir zwar nicht so, aber ich will es gleich machen, irgendwie, ja, keine Ahnung, es geht schon so ein Spiel alle Woche oder so. So schlimm finde ich es jetzt auch wieder nicht, wenn ich ehrlich bin. Dann, so, ihr huere Kinder, wo sind ihr? Oh, böse Kill. Oh, jetzt fängt's an. Oder ich könnte das StarCraft 2 Videos machen. Macht mir gerade richtig Bock, das Spiel, wenn ich ehrlich bin. Was gibt's denn sonst noch? So, ich spür's. Oh, fuck, bin ich verschrocken. So, da liegt. Die kann ich sehen. Ja, du mich aber auch leider. Mann, ich schwör's dir. Was wollt ihr von mir? Spielt dann, ai, ai, ai. Oder das Dota 2, ja, okay, bin jetzt nicht mehr so Fan. Okay, doch, ist schon geil. Oh, der bin ich jetzt aber schön ausgewichen. Habt ihr das gesehen und gerade noch zerstört. Da wird der Besitzer Freude haben. Da wird der Freude haben. Da ist er wahrscheinlich gerade. Und Sally gesagt. Ja, ich hoffe, ich werde jetzt bald auch wieder Orbis schaffen, wenn ich das Spiel wieder anfange zu spielen. Und eben ja, ich könnte StarCraft 2 Videos machen, Ghosts, will ich sagen, StarCraft 2 Ghosts. Sagt einfach über StarCraft 2, wenn ihr auf das oder ich am meisten Bock. Oder sonst, wenn ihr sonst noch Vorschläge habt für Spiele. Oder auch Gratis-Spiel, was auf Steam gibt oder so, oder Terraria, okay, bin ich jetzt nicht so Fan, Minecraft bin ich auch nicht so Fan. Aber für euch würde ich das vielleicht schon mal machen, aber ich denke kaum, dass jemand von euch Minecraft gesehen, weil wer wird das schon gesehen? Das ist immer der gleich langweilige Scheiß und macht sowieso jeder Minecraft. Ey, was ist los? Jetzt ohne Scheiß. Okay, jetzt ist nicht mehr lustig, ihr wisst, wie es läuft. Da, jetzt geht der Rudi ab, jetzt geht er ab. Jetzt geht er ab, ja, ist klar. Okay. Ich muss, glaube ich, zuerst wieder ein bisschen besser werden, bevor ich euch das nächste Video zeige. Und ja, hat mich sehr gefreut, dass ihr wieder mal zugeschaut habt. Ich habe jetzt auch sehr lange gehabt, Fraps wieder irgendwie, ja, auf den PC kriegen und all die Spiele wieder runterzuladen und das Renderprogramm muss ich auch noch finden und eben, vielleicht ist die Qualität jetzt am Anfang noch nicht so gut, aber ich hoffe, es gefällt euch gleich. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Euer CA Rudi. Bis dann.